Sieh her, Graziano, ich hab ein Schwert. Ein besseres hat noch nie geschmückt die Hüfte eines Soldaten. Wohl war einst der Tag, wo mir der kleine Arm dies gute Schwert den Ausgang schaffte, durch mehr Hindernis als zwanzigmal dein Zwang. Doch eitles Prahlen, wer lenkt sein Schicksal? Das ist jetzt vorbei. Seid nicht erschreckt, ob ihr bewährt mich seht. Hier ist mein Reiseziel, mein Ankerplatz, die fernste Seemark für mein Stürmenschiff. Trittst du zurück in Furcht, du bangst umsonst, zückt nur ein Schilfrohr auf Othellos Brust, er weicht ihm. Wohin sollt Othello gehen? Ach, wie siehst du nun aus, o Kind des Jammers. Bleich wie dein Tuch, wenn wir am Thron erscheinen. Wird dies dein Bild mich fort vom Himmel schleudern, wo Furien mich ergreifen, kalt wie deine Keuschheit. O du verfluchter Sklav, peitscht mich, ihr Teufel, weg von dem Anblick dieser Himmelsschönheit. Stürmt mich in Wirbeln, rüstet mich in Schwefel, wascht mich in tiefen Schlünden flüssiger Glut. Ich seh ihm auf die Füße, Jago, doch das ist Fabel. Bist du ein Teufel, kann ich dich nicht töten. Du sollst noch leben, Jago, denn wie ich fühl, ist Tod Glückseligkeit. Was soll man von mir sagen, was man will? Dass ich ein ehrenvoller Mörder sei, denn nichts tat ich aus Hass, für Ehre alles. Doch nur noch zwei Worte Ehe geht. Ich tat Venedig manchen Dienst, man weiß es, nichts mehr davon. In euren Briefen bitte ich, wenn ihr von diesem Unheil Kunde gebt, sprecht von mir, wie ich bin, verkleinert nichts, noch setzt in Bosheit zu. Dann müsst ihr melden von einem, der nicht klug, doch zu sehr liebte, nicht leicht agwöhnte, doch einmal erregt, unendlich raste, von einem, dessen Hand dem niedern Inder gleich die Perle wegwarf, mehr wert als all sein Volk. Des überwundenes Auge, sonst nicht gewöhnt zu schmelzen, sich ergießt in Tränen, wie Arabiens Bäume tauen von heilungskräftigem Balsam. Schreibt das alles und fügt hinzu, dass in Aleppo, wo ein giftiger Türk in hohem Turban einst ein Venezianer schlug und schallt den Staat, ich den beschnittenen Hund am Hals ergriff und traf ihn. So.